Liebe Freunde von Hipke Music, ich bin gerade in der Lutherstadt Wittenberg, hier gerade an der Schlosskirche. Ein Festeburg ist unser Gott, das steht da oben auf dem Turm und ich gehe mit euch gerade mal auch zur Thesentür. Ich möchte euch an dieser Stelle Gottes Segen wünschen. Hier ist die Thesentür. Luther und Melanchthon knienen hier vor dem Kreuz, das ist die Abbildung und hier sind die Thesen alle eingegossen in diese Tür. Ja, wir bringen heute ein neues Video raus, ein Lied, das dir Gottes Segen wünscht. Der Herr segne und behüte dich und da geht es darum, dass wir einfach Bibelstellen mit Segenssprüchen aus der Bibel zusammengefasst haben und das wünschen wir dir für das nächste Jahr. Wir wissen nicht, was im nächsten Jahr kommt. Wir wissen, dass die Zeiten sehr anstrengend sind und wir sind sehr herausgefordert, nicht nur als Christen, auch als Gesellschaft und was wir in diesem Jahr dringend brauchen, ist Gottes Segen. Das brauchen wir mehr als alles andere und mit diesem Lied wollen wir den euch einfach wünschen. Alles Gute. Ciao, ein frohes neues Jahr.